So, servus zum ersten Vlog auf meinem Kanal. Ich nehme euch jetzt mal ein paar Tage mit, weil heute sind Ferien. Und jetzt damals, also heute sind Ferien, heute haben die Ferien angefangen. Und jetzt wir als erstes einmal rausgehen. Und dann fangen wir an, ein Hochbeet zum Bauen. Und mal schauen, was noch alles passiert heute. So, ich baue jetzt einmal Werkzeug auf und dann fangen wir an. Machen wir jetzt mal einen Zeitraffer davon.
schon 7, jetzt ist schon auf die Nacht. 7 ist, falls man es sieht. Und ich habe jetzt um 3:30 oder was war das? 3:30 habe ich aufgehört, bin zu meinem Papa gegangen und ich habe leider einen Fehler gemacht. Ich habe das eine Teil richtig zusammengebaut und das andere spiegelverkehrt, weil es ja Rückseiten ist. Aber morgen in der Früh werden wir dann miteinander das umbauen und dann wir es aufstellen. Folie eine rundum und Dings eine Hummus. Also dann, bis morgen in der Früh. Gute Nacht. For my people in the I was out of love and out of my heart. I couldn't quite stop something that I didn't start. Yeah, the critics said no. I didn't know how it came, so I couldn't go. So, es ist mittlerweile Mittwoch. Ich habe gestern Dienstag habe ich wieder am Blumenbeetel weitergemacht. Bis um 3:30 oder so, dann bin ich zum Papa gegangen, wieder auf Baustelle. Und heute mache ich wieder weiter. Beziehungsweise mir stellen halt der Hieber viel soll. Mache das Gitter eine unten und mache es einigermaßen fertig. So, ich bin jetzt gerade dabei, da die Folie eine zu machen, fertig. Wir haben gestern schon alle angefangen. Und ja, dann mache ich jetzt mal einen kleinen Zeitraum, weil ich den Rest noch reintackert schnell. For my people in the front, in the nosebleed section. This is for the headsets, loving the mix. My people in the front, oh, covered in spit. Batters in the box, suffer the pitch. Hilltop, hood, so up in this bitch. So we're the punk leaders, pumps you can't beat us. Bump and bump meters, you drunk, your chumps need us. Jump with us, down the front, if it's a supply, no flavor, can't get drunk. So we're the Until I was like a great show. The audience asked me what, but I didn't know how my predicament grew. But now I got friends, and I think that my friends with you, yeah. for my people in the noise place. Around places I know, I fell in love with the people in my mind. Around places I know, I fell in love with the people in my mind. For my people in the front, in the nosebleed section. What a joker. This is for the headsets, loving the mix. My people in the front, oh, covered in spit. Batters in the box, suffer the pitch. Hilltop, hood, so up in this bitch. So we're the punk leaders, pumps you can't beat us. Bump and bump meters, you drunk, your chumps need us. Jump with us, down the front, if it's a supply, no flavor, can't get drunk. So we're the for my people in the for my people.
das Werkzeug ist zusammengepackt worden. Jetzt gehen wir dann noch das Hochbeet hinstellen und dann geht es auf in die Werkstatt. So, ich habe jetzt das Holz angeholt und jetzt muss ich die Leisten anmachen. Jetzt tue ich mal schon anmessen und dann fangen wir mal damit an. So, jetzt ist 6 Uhr. Jetzt habe ich was gegessen, jetzt räume ich noch alles auf und mein Hängerl und lauter so ein Zeug. Da steht noch ein Koffer draußen, das setzt jetzt mal wieder ein Seil drauf. So, jetzt ist 4:08 Uhr. Alles erledigt, Radio angeschaut. Jetzt fahre ich heim. Das war's dann auch mit dem Vlog. Jetzt ist Mittwoch und
Jetzt werde ich dann die nächsten Tage halt wieder weiter so filmen. Mal schauen, ob es euch gefällt und dann wird am Samstag oder Sonntag irgend sowas der nächste Vlog kommen. Also, reingehaut, auf Wiederschauen, bis nächstes Mal.